Meine MZ ES 150 und ich auf einem der höchsten PES Europas. Wie konnte es so weit kommen? Nun, der längste Weg beginnt mit dem ersten Schritt oder in diesem Fall mit dem zweiten Tritt. Doch stopp, halt! Diesmal hole ich etwas weiter aus. Über die Umstände, wie ich zu meiner MZ kam, werde ich in diesem Video noch mehr erzählen, im späteren Teil. Schlussendlich war es einfach so, dass ich 2016 meine erste MZ kaufte. Und sie war in einem Zustand, der nicht direkt auf die Straße zu bringen war. Deshalb habe ich eine komplette Überholung gemacht. Alles runtergebaut, den Rahmen inspiziert. Es war einiges zu tun und leider konnte ich nicht alles an originalen Lack retten. Aber es war nicht alles möglich. Auch an die Motorüberholung habe ich mich rangetraut und so meinen Einstieg in die Garagenschrauberei gemacht. Ihr kennt es ja von meinem Kanal. Schlussendlich war das alles sehr erfolgreich. Auch mit der Elektrik habe ich mich nach und nach vertraut gemacht. Und so stellten sich bald die ersten Erfolge ein. Alles in allem hatte ich so ziemlich jede Schraube in der Hand. Und was ich nicht selbst machen konnte, habe ich bei Spezialisten machen lassen. Knapp 2 Jahre nach dem Kauf war es dann endlich soweit. Ich konnte die Maschine zulassen und wieder auf die Straße bringen. Das hieß aber nicht, dass ich fertig war mit Schrauben. Ich bin also gefahren, habe geschraubt, bin wieder gefahren, habe geschraubt und habe sie so kontinuierlich optimiert. Aber schon ab der ersten Fahrt war ich von dieser Maschine komplett begeistert. Sie hat einfach Allround-Qualitäten, Touren und sportlich. Man will es vielleicht nicht glauben, aber diese Maschine kann alles. Und deshalb dachte ich mir, dass da auch größere Ziele in Reichweite sind. Nach diesem Rückblick kehre ich nun zurück zu den Geschehnissen der jüngeren Vergangenheit im Juli 2022. Zum Glück musste ich mich nicht ganz alleine auf den Weg zum Stilfser Joch machen. Initiator dieses Ausflugs war mein guter Freund Martin, der mit seiner ETZ 250 die Tour schon öfters gemacht hatte. Ich war eher skeptisch, ob das richtige Ziel für eine MZ ES 150 wäre. Unsere Anreise führte uns über folgende Strecke: das Bödele bei Dornbirn, der Hochtannenbergpass, der Flexenpass, der Arlbergpass, der Reschenpass. Und dann waren wir auch schon am Ziel unserer Begierde. Das Stilfser Joch kann man von 3 Seiten anfahren. Von der Schweizer Seite, von der italienischen Seite und von der österreichischen Seite. Unsere Strecke führte uns von der Schweizer Seite heran. Das ist jetzt die Auffahrt und die zeige ich ziemlich ungeschnitten. Und bei dieser Auffahrt möchte ich die Zeit nutzen, um einfach das Ganze zu kommentieren, so wie ich es erlebt habe. Ich muss sagen, ich war skeptisch, ob ich da überhaupt gut hochkomme mit 10 PS und 150 Kubikzentimetern. Und dementsprechend war ich schon die ganze Anfahrt eher zurückhaltend gefahren, einfach den Motor zu schonen. Und somit stand die größte Herausforderung uns relativ spät am Tage erst bevor. Ich merkte schon beim Anfahren, dass hier nicht mehr viel los ist mit Leistung. Und den dritten Gang, dass ich den komplett vergessen könnte eigentlich. Ich war dann schon relativ froh, wenn ich im zweiten Gang einfach diese leichten Kurven noch komplett durchfahren konnte und der Motor dann wieder auf Touren kam.
Hier sieht man mal, wie es so kommen kann. Man denkt an nichts Böses und da läuft einem einfach so ein Reh über den Weg. War jetzt nicht ganz so brenzlig die Situation, hätte aber auch anders ausgehen können. Warum haben wir eigentlich dieses ganze Videomaterial hier, könntet ihr euch fragen. Nun, ich dachte mir, wenn ich mit einer MZ ES150 das Stifter Joch hochfahre, was einer der höchsten Pässe Europas ist, dann muss das irgendwie festgehalten werden. Denn für mich war das absolut was Außergewöhnliches und wer sollte mir das glauben, wenn ich es nicht dokumentiere? Und unterhaltsam kann es außerdem auch noch sein. Ich hatte also 2 Kameras dabei und Martin auch. Meine Frontkamera ist eine GoPro Hero 5, die habe ich mir gebraucht auf eBay gekauft. Und nach hinten hin habe ich dann auch eine zweite Kamera, eine Ghost Kamera heißt die, glaube ich. Älteres Modell, die habe ich mal geschenkt bekommen. Da seht ihr hinterher am Ende der Auffahrt noch eine Rückansicht. Mehr davon seht ihr allerdings bei der Abfahrt am nächsten Tag. Ein Gutes hat es jedoch, dass ich 2 Kameras am Start hatte, denn die GoPro hat in der Frontansicht aus unerfindlichen Gründen keinen Ton aufgenommen. Mir fehlte also der gesamte Motorsound. Ja, zum Glück hat die Heckkamera den Ton aufgenommen. Dafür waren die Bilder nicht brauchbar, denn eine Strippe von meinem Rucksack lag vor dem Objektiv. Also habe ich die Tonaufnahme von der Heckkamera für die Bildaufnahme der Frontkamera verwendet. Ja, ihr merkt vielleicht, ich bin hier allein auf weiter Flur unterwegs. Martin hatte mich ja nach dem ersten Viertel bereits überholt und war zwar in Sichtweite, aber doch mit einem guten Vorsprung schon unterwegs. Wir hatten unglaubliches Glück an diesem Tag. Wie man hier sieht, die Straße ist regennass, aber wir sind durch keinen Regenschauer gekommen. Wir sind also hinter dem Regen hergefahren. Und dementsprechend war es an diesem Hochsommertag angenehm kühl. Und trotzdem sieht man jetzt hier und dort einen blauen Flecken am Himmel und einen Lichtflecken auf den grünen Hügeln. Und an dieser Stelle der Auffahrt hatte ich durchaus ein Hochgefühl, denn die Maschine lief ordentlich und die Landschaft war herrlich. Und das alles unbehelligt von Reisebussen und anderen Reisegruppen auf Motorrad oder Auto. Wir hatten uns bewusst dazu entschieden, diese Auffahrt an einem Werktag zu machen und das zahlte sich an dieser Stelle voll und ganz aus. Genießt die Bilder, es war einfach herrlich. Ihr merkt auch, dass ich jetzt hier wirklich gemächlich den Berg hochfahre. Ich war, wie ich schon vorher sagte, froh, wenn ich im zweiten Gang fahren konnte und da meine 40-45 km/h dann halten konnte. Und habe dann gar nicht versucht, noch mehr Geschwindigkeit rauszuholen, denn im zweiten Gang dann 50 km/h fahren, das wäre dann schon eine hohe Drehzahl gewesen. Und den Gangwechsel zum dritten Gang, das
endet dann immer in einer Ernüchterung, dass dann absolut die Leistung fehlte. Aber mit dieser gemütlichen Reisegeschwindigkeit von 40, 45 km/h habe ich mich jetzt einfach hier den Berg hochgearbeitet. Die Schaltvorgänge habe ich im Grunde schon eher strategisch als sportlich gesetzt. Wenn also eine Kehre kam, war mir klar, dass ich irgendwann in den ersten Gang wechseln muss. Und wenn dann kurz darauf eine weitere Kehre folgte, dann hat sich der Wechsel zum zweiten Gang gar nicht gelohnt. Erst bei längeren Geraden konnte ich dann den zweiten Gang wechseln und dann langsam die Drehzahl steigern, um so wieder meine gewünschte Geschwindigkeit zu erreichen. Da hinten links sieht man jetzt schon das Ziel, die hellen Gebäude. Das ist das Stilfser Joch. Wenn euch im Übrigen ein komisches Klappergeräusch bei meinem Motor auffällt, das ist nicht der Motor, der da so klappert, sondern mein Kennzeichen. Ich durchfahre jetzt gleich hier eine Gabelung und diese Gabelung stellt die Schnittstelle dar zwischen der Auffahrt von Schweizer Seite und italienischer Seite. Es ist der Umbrei-Pass. Der Umbrei-Pass ist sozusagen der Vorpass zum Stilfser Joch. Wir sind jetzt hier also schon auf der Zielgeraden zum Stelvio. Jetzt fahre ich hier also auch schon eine Gerade im ersten Gang, einfach weil nicht klar ist, dass ich den Übergang zum zweiten Gang schaffe. Da ist man natürlich dann schon ein bisschen langsamer unterwegs, aber niemand hetzt mich hier. Keiner sitzt mir im Nacken und keine Autokolonnen, die hier den Pass hinaufjagen. Wir hatten wirklich riesiges Glück. Moment mal, was war das gerade eben? Wilde Bergbewohner? Nein, da steht jemand Wildfremdes und feuert mich an. Das hätte ich nicht erwartet. Später habe ich noch aufgeklärt, wie es dazu kam. Hier sehen wir jetzt sozusagen die Zieleinfahrt aus einer anderen Perspektive. Das ist eine nachgestellte Szene vom nächsten Tag, aber ich denke mal, das ist eine schöne Abwechslung. Ihr merkt, da ist deutlich mehr los. Da waren wir nicht mehr allein auf der Strecke. Ah, was für ein schöner Klang. Und trotzdem viel leiser als alle anderen Motorräder an diesem Pass. Jetzt, das ist die wirkliche Zieleinfahrt. Martin filmte mich, also er kam vor mir an und war gegenwärtig, die Kamera anzuschalten. Und hier komme ich. Wie lange seid ihr schon da?
Gott, ich dachte, du wärst schneller als du. Echt? Hast du mich zurückgehalten jetzt? So, das geht ausmachen. Wir haben da sogar eine Herberge. Ja, eine Herberge auf dem Stilfser Joch, das war es, was wir brauchten. Nach 18 Uhr ist das wirklich ein gottverlassener Ort dort oben, trostlos geradezu. Aber wir fanden dort ein gutes Angebot mit Unterstellmöglichkeit für das Moped, einem schönen Abendessen und haben dann dort die Nacht verbracht. Die Nacht verbringen auf 2700 Meter Höhe ist übrigens gar nicht so einfach für ältere Herren, da noch Schlaf zu finden. Die Luft ist etwas dünner, aber wir haben es überstanden. Am nächsten Tag haben wir dann noch ein bisschen Fotos gemacht, uns ein paar Souvenirs besorgt und dann fertig gemacht für die Abfahrt. Ja, trotz der schweren Auffahrt und der dünnen Höhenluft sprangen die beiden MZs am nächsten Morgen ganz problemlos an und so haben wir uns dann fertig gemacht für den Aufbruch. Hier seht ihr jetzt mal meine Heckkamera in der Aufnahme vor dem Start. Wir haben uns nicht so sehr geeilt am Morgen, also wir sind da nicht vor 10 Uhr morgens dann schließlich auf die Motorräder gekommen. Da war dann schon einiges los. Und während ich da so wartete, wurde ich dann von Italienern angesprochen, was das eigentlich für ein Motorrad sei und was es für ein schönes Motorrad sei. Allgemein kann ich mit meiner MZ keine 10 Minuten irgendwo stehen, ohne dass irgendwelche Leute kommen, die angucken und Fragen stellen. Das finde ich in Ordnung. Also wir haben dort oben auch Leute aus dem Osten getroffen, die wussten, was das ist und sagten, hey, unglaublich, dass wir das hier sehen. Also eine MZ, die ist kontaktfreudig. Jetzt geht's auf zur Abfahrt. Das wird jetzt etwas anspruchsvoller, was die Filmtechnik angeht. Ihr werdet sehen. Ich versuche das Beste aus dem Videomaterial rauszuholen. Kamera. Okay. Oben am Stilfser sitzen in jeder Kehre diese Fotografen und machen Souvenirfotos. Zu spät. Juhu! Ein tolles Foto als Erinnerung an diesen tollen Tag. Da diese Abfahrt nun bis auf einen Vorfall nicht so spektakulär sein wird, werde ich auch hier wieder aus dem Nähkästchen plaudern und vor allem darüber, wie ich eigentlich dazu gekommen bin, Motorrad zu fahren, also MZ zu fahren und zu schrauben. Das mache ich aber eher zum Ende der Abfahrt und davor lasse ich euch einfach auch ein paar Minuten hier, um diese Abfahrt akustisch und visuell zu genießen. Hier geht es gleich nochmal ein letzter Gruß an meine Fans am Straßenrand. Das war der mir da zujubelte. Ich bin mit denen noch ins Gespräch gekommen am frühen Morgen und das waren ein paar Jungs aus Sachsen. Die hatten gehört, dass da Zweitakter den Berg hochkommen und sind dann quasi zur Straße gestürmt und hatten sowohl Martin als auch mich angefeuert. Die fanden es auch ganz toll, dass wir da mit MZ unterwegs waren.
So, an dieser Stelle merke ich, dass ich ein Problem habe. Und meine erste Reaktion ist dann immer, den Hauptschalter auf Fahrmodus zu stellen ohne Scheinwerfer, weil das ja ein elektrisches Problem sein könnte mit dem Verbraucher. Aber die Maschine nimmt kein Gas mehr an und ist mir zunächst unklar, woran das liegt. Ich dachte zuerst, dass es vielleicht eine Überfettung sei und darum jetzt keine Zündung mehr stattfindet. Und so langsam kommt dann Panik auf. Was ist jetzt los? Motor kaputt. Schließlich dann aber doch der rettende Einfall, der Benzinhahn. Ja, ein gewissenhafter MZ-Fahrer schaltet den Benzinhahn ab, wenn er das Motorrad abstellt. Da darf man aber auch nicht vergessen, ihn wieder aufzumachen. Benzinhahn auf, Problem gelöst, die Abfahrt geht weiter. Mir scheint, dass BMW GS-Fahrer es immer besonders eilig haben. Sind immer auf der Tour zum Nordkap oder so. Und beim Thema Eile bin ich mit meiner MZ natürlich außen vor. Dieses Motorrad entschleunigt, buchstäblich. Ich muss sagen, an diesem Tag habe ich keinen anderen Motorradfahrer beneidet dafür, dass er mit einer größeren oder schnelleren Maschine unterwegs war als ich. Ich war absolut zufrieden mit meiner MZ und diesem wundervollen Tag. Wenn ich jemanden beneidet habe, dann waren es tatsächlich die Radfahrer. Ich bin selber begeisterter Rennradfahrer und bin bereits auf dem Stilfser Joch oben gewesen. Ist schon einige Jahre her, aber da ist schon auch eine Sehnsucht da und daher ist mein nächstes Ziel, vielleicht lieber mit dem Rennrad diese Tour zu wiederholen. Bei dieser Abfahrt habe ich mich zu keinem Zeitpunkt unwohl gefühlt bezüglich des Fahrwerks, der Bodenfreiheit, der Bremse oder des Motors. Die Maschine cruiste da einfach runter und machte einfach nur Spaß. War natürlich sehr viel weniger angestrengt als bei der Auffahrt am vorhergegangenen Tag. Machte also somit einen viel souveräneren Eindruck und ließ umso mehr vergessen, dass ich hier auf einem 10 PS Zweitakter saß.
Jetzt kommt ein Highlight. Das Überholmanöver einer MZ ES 150 in 3 Kameraperspektiven. Das gab's noch nie auf YouTube. der Auffahrt am vorigen Tag hatte ich ja diesen kleinen Zwischenfall mit dem Reh, das mir über den Weg lief. Also quasi der erste beinahe Unfall. Und jetzt bei der Abfahrt gab es auch einen kleinen Unfall. Den werdet ihr jetzt gleich sehen. Aber keine Sorge, es kam niemand zu Schaden.
Oje, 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 oje. Oje, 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 oje. Na, habt ihr was verloren? Weißt du auch was? Ja, Richtig. dann ruf lieber an. Hä? Wenn du lässt dich keiner kaputt. Ich hoffe mal, er hat kapiert, dass ich sie aufgesammelt habe. Ach, die Yi. Zum Glück ist es nur die Yi. Tja. Oh je, oh je. Ich hab sie, ich hab sie. Kaputt, oder? Bisschen. Ja, mit Verlusten ist zu rechnen, glaube ich. Liegt die Schraube, war noch eine Schraube oder was? Die habe ich nicht gefunden. Wo ist die abgeflogen? Kurz nachdem wir den Mini überholt hatten und du die Harley jagtest. Also vor der Holzbrücke. Vor der Holzbrücke? Vor der Holzbrücke, ja. Ja, ansonsten ist aufgezeichnet, wo sie abflog. Besser die Kamera als du. Ja. Nee, das ist, ich bin ja schon mal auf die Nase geflogen. Genau die Stelle, wo das Ding, wo ich mich geerdet habe, hat es nicht mehr drauf gehabt. Aha. Und die letzten 10 Sekunden haben quasi gefehlt. Ja, das nennt man Amnesie. Ja, okay. Ich habe ja schon guten Ersatz. Das ist nicht jetzt trotzdem, dass es fehlt. Ja, ja, aber das passiert immer wieder, glaube ich. Wo ist das abgeflogen? Vor der Holzbrücke. Vor der Holzbrücke, ja. Und wo lag es dann? Auf der Straße. Direkt auf der Straße. Ja, ich habe es ja abfliegen sehen, ja, ja. Ja, das ist ja gut, dass du zu dem Zeitpunkt hinter mir gefahren bist. Das hätte ja gar keiner mitgekriegt. Richtig. Glück gehabt. Ich fahr noch mal ganz kurz hoch. Warte, ich fahr mit. Ich würde dich ja mitnehmen, aber lass dich nicht aufgabeln. Jetzt fange ich mal mit meiner Geschichte an, die ich schon zu Anfang angekündigt habe. Warum fahre ich eigentlich MZ? Im Grunde ist die MZ erst mein drittes Motorrad in meinem Leben. Mit 16, 17 hatte ich den 125er Schein gemacht und dann hatte ich eine Honda NSR. Die war ein Grau-Import aus Italien, und zwar die Naked-Variante der Honda NSR. Und bis heute sage ich, dass das ein richtig geiles Teil war. Jedoch war diese Phase nur recht kurz. Knappe 2 Jahre später habe ich sie schon wieder verkauft, denn erstens wollte ich Motorrad fahren und aus meiner damaligen Sicht heraus hieß das mehr Hubraum, mehr Leistung. Und zum Zweiten brauchte ich Geld für den Auto- und Motorradführerschein und habe dann die Honda NSR wieder verkauft. Dann war ich erstmal ohne Motorrad für eine Weile. Und dann habe ich mir ein Unfallmotorrad gekauft, eine Suzuki RF 600. Ich habe mir das wieder hergerichtet. Aus der voll verkleideten Suzuki RF 600 wurde eine Naked Suzuki RF 600, die ich mir so gestaltete, wie es mir gefiel. So ein bisschen nach Vorbild der Triumph Speed Triple, wenn ihr die kennt. Doppelscheinwerfer. Und dieses Motorrad habe ich dann gefahren von 2002 bis 2016. Also 14 Jahre lang. Es war ein super Motorrad. Und genug Leistung, zuverlässig, was zu machen war, habe ich selbst gemacht und im Stich gelassen hat die mich nie. Die Suzuki war also über viele Jahre meine treue Begleiterin, aber über die Jahre habe ich mich verändert, meine Sichtweise und meine Einstellung zum Motorradfahren hin. Ich wollte nicht mehr so oft fahren, ich wollte auch nicht mehr schnell fahren und waghalsige Überholmanöver starten. Und ein großer Tourenfahrer war ich ohnehin nie gewesen. So von wegen jedes Jahr eine große Ausfahrt oder so. Also habe ich mich eigentlich damit abgefunden, dass ich das Thema Motorradfahren erstmal ad acta lege und das Motorrad verkaufen würde. Und der Verkauf gestaltete sich gar nicht so einfach. Ich habe es lange angeboten
Schlussendlich habe ich es dann gerade mal für 700 € verkauft bekommen. Das war zunächst für mich in Ordnung, denn so war nun mal die Marktlage, aber ein bisschen gewurmt hat es mich doch. Und dann habe ich einfach mal auf Mobile und bei eBay Kleinanzeigen geguckt, was kriegt man eigentlich für Fahrzeuge für 700 €? Und wurde dann in meinem Gefühl bestätigt, ja, da kriegt man eigentlich nur runtergerockte Teile. Und meine Suzuki war in einem viel besseren Zustand gewesen. 50er Roller oder irgendwelche, ja, schrottigen Motorräder. Und dann stolperte ich über die ES 150. Und ich dachte mir, boah, was ist denn das? Sieht doch wie geil aus. Und dann reifte so der Gedanke, hey, ich fühle mich nicht mehr so als Motorradfahrer, aber ich interessiere mich für Technik und wie wäre es, so ein einfaches Motorrad einfach zu restaurieren, zu schrauben, als Hobby. Und das war so die Geburtsstunde meines Hobbys, das ich heute ausübe. Ich habe dann den Markt etwas weiter beobachtet, konnte jetzt nicht die erstbeste kaufen, denn ich wollte etwas aus der Nähe haben und nicht durch die ganze Republik fahren. Und nach ein paar Wochen habe ich dann tatsächlich eine gefunden, die bei mir in Reichweite war und wo der Preis vernünftig erschien für ein Hobby, wo ich nicht wusste, wohin die Reise geht, ob das wirklich dann so gut werden würde. Und für gute 400 € habe ich dann schließlich diese MZ ES 150 gekauft. Jetzt erzähle ich euch einfach ein bisschen was zu der Historie dieser Maschine. Sie ist Baujahr 1965 und war zwischen 1965 und 1990 auf einen Besitzer angemeldet. Ein LPG-Bauer aus Sachsen. Und der hat die also 1990 irgendwann abgemeldet. Und dann kam sie über einen neuen Besitzer nach Süddeutschland. Was der damit vorhatte, weiß ich heute nicht. Vielleicht dachte er damals, er könnte damit Gewinne erzielen, was de facto nicht so war. Und hat sie dann bis 2016 rumstehen gehabt. Hatte wohl mehrere davon. Und 2016 habe ich sie ihm dann abgekauft. Und nach allen Reparaturen, die ich ja in YouTube auch dokumentiert habe, habe ich sie angemeldet und war somit der zweite eingetragene Besitzer dieser Maschine, der sie auch fahren konnte. Wir kommen jetzt dann bald zum Ende dieser Abfahrt und auch zum Ende dieses Videos. Und darum möchte ich jetzt mal mein generelles Fazit geben zu diesem Motorrad, zur MZ ES 150. Kurz gesagt, sie hat alle meine Erwartungen bei weitem übertroffen. Ob es jetzt sei die Qualität, die Verfügbarkeit von Ersatzteilen, die Einfachheit der Technik, aber auch das Fahrgefühl darauf. All das macht sie besser, als ich es jemals mir hätte vorstellen können. Sag mal, dieses Motorrad ist bald 60 Jahre alt, aber es fährt sich immer noch super gut. Im Netz wird manchmal dieses Motorrad mit Häme überzogen und mit Kritik von wegen, dass es sich nicht gut fahren ließe. Das kann ich einfach nicht bestätigen. Es fährt sich super. Natürlich jetzt nicht im Gelände oder so, aber auf der Straße habe ich jetzt im Grunde auch den Beweis angetreten mit diesem Video, dass sie alles kann oder was man von ihr erwartet, wenn man auf Tour geht. Es macht einfach Spaß, damit zu fahren. Und bei dieser Tour war es auch noch kurios, dass die MZ ES 150 und die ETZ 250 im Grunde ebenbürtig waren. Wie kann das sein? Nun, die ETZ 250 hat natürlich technische Vorteile. Sie hat ein 300er Zylinderkit drauf, 5 Gänge und generell den moderneren Motor. Aber jetzt war sie hier im Sozius-Betrieb unterwegs. Also war ich mit meinen 10 PS und Single-Betrieb mit der ETZ 250 im Sozius-Betrieb eigentlich fast ebenbürtig, zumindest was berghoch anging. Es gab Momente, wo ich wirklich der ETZ den Rang ablaufen konnte. Das hat sich dann relativiert, wenn die Steigung nachließ und dann zog die ETZ halt doch weg, weil sie halt einen Tupfen mehr Leistung hatte, auch in dieser Kombination. Trotzdem war es für mich eine Genugtuung, dass ich hier nicht der Nachzügler war.
An dieser Stelle war die Tour noch lange nicht vorbei, aber das Video kommt nun zu einem Ende. Ich hoffe, dass es euch gut gefallen hat und bedanke mich, dass ihr mich ein Stück weit begleitet habt. Vielleicht konnte ich euch motivieren, euch wieder auf eure MZ draufzusetzen, sie mal wieder zu reparieren oder euch überhaupt zum ersten Mal einer MZ zuzuwenden. Die Teile machen wirklich Spaß. Ich hoffe, das kam jetzt in diesem Video hier so rüber. Aber egal, was ihr macht, habt Spaß, fahrt sicher und wir sehen uns bald wieder. Bis bald!